verzipfelter Morgen, wie er unterm Nebel aufsteigt, wie's unterm Löschblatt durchweicht, Wasserfarben, Hang aus Blattspitzen und Hang zu zipfelndem Tüll, schält sich ein Ästlein aus dem Kostüm, hat keinen Körper, streckt sich, besinnt sich auf Grün und die Nervenenden in der Schulter des Tals begrüßen das, bewegen den Arm. Sie legen die Hand auf den Tisch, zu den Knotenblüten der nicht zu fassenden Luft. Zweideutig leuchtend, aus welcher Nähe wären sie umsegelt, mit welchen Händen als Seemann verkleidet, wäre das verstanden? Paarige Beutel und pralle Stände, wie gepresst warst du nicht gestrandet in der ausgesetzten Luft, brandiger Mund und Umschlag von Farbe in Ware, Wahnsinn, wie das weiter heckt und dich mit einem Wort einsträuchert. Sag, wie nach dem ersten, Augen übergehen die Fäden, wandern, sich verbreiten über Mauern, Zäune, Lippen, Netz aus kleinen Explosionen oder Plosiven, probier das als Heil- und Zierplan, Mundstülpen und brüchige Haut oder nach innen fächern, Falten, Paper, Flowern, folge den Namen zur Insel zurück, sag, Solos ist eine Sprache, die Blume Plawa nennt, diesen Aufprall kennt auch solches Borgen und Bergen gepflückter Blüten.